We'll go to the root in the Arabic language. Wir gehen zu der Wurzel in der arabischen Sprache. It comes from a three-letter root called silm. Es kommt von dem drei Buchstaben Wurzel, Silm. Sin, Lam, Mim. Sin, Lam, Mim. From this root, many, many beautiful words come. Also von dieser Wortwurzel kommen sehr viele schöne Worte. Salam is one of those words. Salam ist eines dieser Worte. Istislam. Istislam. Aslama. Aslama. Many words are coming from this root that you could translate. Viele Worte kommen von dieser Wortwurzel, die man übersetzen kann. But the word, you just cannot find a single word because it's a composite. It has many things in this word. Islam. Aber das Wort, was man nicht wirklich übersetzen kann, weil es kompakt ist, weil es viele Wörter in sich beinhaltet, ist das Wort Islam. Let's put them in the correct order so you can see how they come and what they mean. One more time. What? The first one. Also wir schauen uns jetzt verschiedene Worte an und genau was sie bedeuten. Is the word submission. Das erste Wort ist das Wort Unterwerfung. Second one is surrender. Sich ergeben. Das zweite Wort ist sich ergeben. These two together show you the position of someone who is totally giving up. Diese zwei Worte geben die Position wieder von einem, der absolut aufgibt. To a higher authority. Zu einer höheren Autorität. When there is a war and one side gives up, they surrender. Wenn es einen Krieg gibt und eine Seite gibt auf, nennt man das Surrender. Or when the police arrest somebody, he has to surrender. Oder wenn die Polizei jemanden festhält, dann gibt er auf. And then once they're arrested, once somebody has surrendered, they are then put in a state of submission. Maybe they're handcuffed, maybe they're put in the back of the car, maybe they're taken someplace, but now they're in submission after the surrender. Und nachdem er sich ergeben hat, ja, dann kommt er in die Unterwerfung. Das heißt, wenn er zum Beispiel in das Auto reingebracht wurde oder die Handschellen wurden ihm angelegt. At that stage, they're taking orders from a higher authority. In dieser Position kriegen sie Befehle von einer höheren Autorität. And they have to obey those orders. Und sie müssen diesen Befehlen gehorchen. So this word obey is in there as well. Also ist das Wort gehorchen auch hier drin. The next word is sincerity. Das nächste Wort ist Aufrichtigkeit. Because in order to have Islam, a person does these things from their heart because they want to do this. Denn wenn jemand Islam praktiziert, dann macht er es von seinem Herz, weil er das will. This is very critical for you to understand this. It is always by your own choice and it's by your own sincerity that you are a Muslim. If there is not sincerity, then it's not Islam. Das ist sehr wichtig. Es muss von deiner eigenen Wahl kommen und aus deiner eigenen Aufrichtigkeit. Wenn es keine Aufrichtigkeit gibt, ist der Islam nicht vorhanden. Immediately this puts to end the myth that Islam can be spread by the sword. Und dies bringt den Mythos zu Ende, dass der Islam mit dem Schwert verbreitet werden kann. Und zwar sofort. You can force people to do many things. Du kannst Menschen zu vielen Dingen zwingen. But you can never force somebody to be sincere. Aber du kannst niemals jemanden dazu zwingen, aufrichtig zu sein. So this is a choice that a person makes to sincerely be in a state of surrender, submission and obedience. Also es ist eine freie Wahl, die eine Person trifft, um in einem Zustand von Aufrichtigkeit, Gehorsamkeit, Unterwerfung und Ergebung zu sein. So now we have 4 words. Ja, sincerity I had in So it. now we have 4 words. Jetzt haben wir 4 Worte. Humble. You know, there's something about taking too many shots.
Ja, ich habe zu viele Schläge heute genommen. He Deswegen. used to be a boxer, you can't help it. Anyway, so there's 5 words. Also gibt es 5 Wörter. What's the 5th word? Was ist das 5. Wort? Because everything here is complete without the 5th word, it seems complete. It seems complete. Alles, wenn etwas komplett erscheint, ohne das 5. Wort, also ohne das 5. Wort, scheint es komplett vollständig zu sein. Surrender, submission, obedience. We understand this is somebody who is now under the control of somebody else. Also Surrender, sich ergeben, Submission, sich unterwerfen, Obedience, sich ergeben, das bedeutet, dass jemand unter der Kontrolle von jemand anderem ist. The word sincerity means it was by your own choice. Und Sincerity, Aufrichtigkeit, bedeutet bei deiner eigenen Wahl. But the last word is what makes it real Islam. Und das letzte Wort ist, was es wirklich zum Islam macht. Peace. Frieden. The peace that only comes here after you've done the other 4. Der Frieden, der nur kommt, nachdem du die ersten 4 Dinge getan hast. Because this means you will be at peace with whatever comes next. Denn das bedeutet, dass du in allen Situationen Frieden findest, was danach kommt. Was als nächstes kommt. It is the best word to describe all of the whole entire Bible. Bible? Bible. You know Bible? Bible, the Bible? Yeah. The book, the Bible. Okay. This is the best? This word is the best word to describe what the Bible is trying to tell the people. Dieses Wort ist das Beste, was die Bibel versucht, den Menschen zu erklären, zu sagen. You okay? Yes, I'm okay, yeah. You didn't know I used to be a Christian? Really? War ein Christ gewesen. Yeah. What is Me the too. message? What is the message that if you read all 1,400 pages of the Bible and you want to boil it down to a single word, you don't have a single word. Was ist die Botschaft, wenn du die ganzen 1400 Seiten der Bibel liest und du willst es in einem Wort zusammenbringen? Du hast kein einzelnes Wort, wo du diese Bedeutung zusammenbringen kannst. I have heard a number of preachers, a number of priests try to sum up the message of the Bible. Ich habe einige Prediger und Priester gehört, die wollten die Botschaft der Bibel zusammenfassen. And I would challenge anybody, just for fun, try to find a single word in any other language other than the word Islam. Und ich fordere jeden heraus, einfach so zum Spaß, irgendein Wort in irgendeiner Sprache zu finden, außer Islam. This will become more obvious as we go to the next word. You'll understand even more why this applies. Das habe ich ganz mitbekommen, da habe ich abgelenkt. No, he said love, you know, so I was hearing to him. You're supposed to be listening to me. Yeah. Pardon? I didn't hear because I was hearing to these people. I want to say to them. Okay. Because someone offered a word, I will share with you that the word love is not the word that's brought to you by the Bible. This word is no, when you look at the Old Testament, it would never work. You could never use that and present the Jewish faith with one word, love. That would never happen. Sagt, weil jemand gesagt hat, Liebe, sagt, wenn man das Alte Testament betrachtet und sagt, das ist die Zusammenfassung der Bibel, das wird niemals funktionieren, dass das den jüdischen Glauben wiedergibt, das Wort Liebe. Now, let's come back to our subject. Jetzt kommen wir zurück This is zu unserem somebody Thema. else's subject.